Hallo Freunde des lustigen Videos. Hier mal ein kleiner gemütlicher Abend mit meinem Kumpel Benny. Hallo. Den kennt ihr ja schon aus unserem ersten Video. Was von der Qualität her ja, nicht grottenschlecht war, aber naja, verbesserungswürdig. Ich denke, die Qualität ist jetzt besser, auch wenn wir hier im Dunkeln sitzen. Ja, und wir wollten euch hier einfach mal ein bisschen an unserem gemütlichen Abend teilhaben lassen. Ja. Du auch noch ein paar Worte dazu? Es ist ganz schön heiß hier. Ja, sonst passen wir irgendwie leider nicht beide aufs Bild. Aber Und wir sind hier in der kleinen Piratenbar vom Olli. ja, meine kleine Grillhütte, die ich mir mal so übers letzte Jahr hin und dieses Jahr so gezimmert habe. Ja, und wir werden euch nachher hier noch ein kleines bisschen rumführen und euch noch so ein paar Sachen zeigen. Alter, wird es gerade heiß. Ja, herzlich willkommen hier in meiner kleinen Grillecke. Wie ihr sehen könnt, habe ich mir die mal aus allem so zusammengebaut, was ich da hatte. Ich wollte auch diesen rustikalen Look haben und eben habe hier alte Einwegpaletten verwendet, was ich noch so rumfahren hatte. Noch ein paar Balken, noch ein bisschen Rundholz und ja, einfach mal bauen mit dem, was man hat und aus dem, was man hat. Und einfach rustikal und gemütlich. So dass man hier ein schönes Plätzchen hat, um mit Freunden zu grillen und zu essen und zu feiern. Joa. Super. Ja, und da ich ja absoluter US-Car-Fan und Schrauber bin, habe ich hier natürlich auch genau den passenden Grill dazu. Ein super geiles Gerät. Ist zwar ein Gasgrill, ich bin ja eigentlich mehr so der Holz- oder Kohlegriller, aber das Ding ist von der Optik einfach so genial und von den Grillfunktionen her so simpel, dass man einfach immer ein super tolles Ergebnis hat. Ja, man sieht, er wird oft genutzt. Es macht auch richtig Spaß, darauf zu feuern. Und ja, so ein paar kleine Details. Ich habe hier noch eine Benzinpumpe verbaut, die war da original nicht dran. Die ist aus meinem 79er Camaro. Habe ich gekauft. War leider sofort undicht. Ja. Habe ich mir dann gedacht, kann ich dann noch hier auf den Grill bauen. Da hat sie wenigstens noch einen guten Verwendungszweck. Ist immer gut, wenn man Benzinpumpen am Gasgrill macht. Ja, läuft. Der Ölfilter, der da dran hängt, der ist natürlich auch original, der war nicht dabei. Aber da muss ja irgendwas dran. Weil das ist ein 1:1 Motorblock, da passen wirklich alle Teile dran. Ist halt ein Chevy Small Block. Und wenn man hier richtig schön am Grillen ist, dann raucht es auch richtig geil aus den Auspuffrohren raus. Ist immer wieder ein Erlebnis. Macht immer wieder Spaß und ist ja auch immer lecker. Mhm. Hallo! Wenn ihr zufälligerweise coole Klamotten haben wollt, ich habe da so eine eigene Marke. Könnt ihr auf Facebook zum Beispiel gucken unter Bing Design, so wie man Bing wirklich, was liegt denn da oben? Könnt ihr das sehen? Sieht echt strange aus. Aber ich glaube, das könnt ihr auf der GoPro nicht erkennen. Das sind noch Sterne. Mann, das ist ein UFO! Stimmt, da hinten? Ja, Sehe ich nur. ja. Hä? Und, Also es wäre echt cool, wenn ihr das auf der GoPro erkennen könnt oder nachher auf dem Video. Weil es sieht wirklich interessant aus. Also es leuchtet ziemlich bunt und blinkt sehr bunt. Und es ist bestimmt ein UFO, was sich als Flugzeug tarnt. Also so schlau sind die mittlerweile, glaube ich, auch die ganzen Ausländer, genau. Die, außerirdisch. ja, genau. Außerirdischen. Ist echt
echt seltsames Teil, ja, echt. Die Scheiße. Ja, wie gesagt, könnt ihr gucken auf Facebook eben unter Bing Design. Ich glaube, das ist glaube ich noch mit irgendeinem Bindestrich oder irgendwie so geschrieben. Bin mir da auch nicht so sicher. Dann auf das andere Zeug heißt Instagram. Genau, da gibt es einmal Bing Design als normale Modedesign-Marke und Bing Design Merchandise. Da habe ich so ein bisschen Fun-Artikel drin mit lustigen Katzen und so weiter. Ja, Aber die sind echt cool. Also ich habe auch ein paar T-Shirts. Gerade auch für den Sommer super geil. Für den Winter gibt es natürlich Pullis, Hoodies und alles. Also und auch für einen recht schmalen Preis. Also T-Shirts kosten 13,99 und die Qualität ist top. und Pullover kosten 23, glaube ich, 23,99. Und ja, also ich habe die Dinger schon über ein Jahr lang. Ich ziehe die immer nur noch an und alle Sachen halten noch. Ist schon mal ein gutes Zeichen. Ja. Ja. Und was war noch? Ach so, genau. Ich mache natürlich auch Sonderwünsche. Zum Beispiel erlerne ich gerade den Beruf zum Zerspannungsmechaniker. Und habe durch eine Krankheit muss ich jetzt eine Umschulung machen. Und habe dafür eigentlich auch ein recht cooles T-Shirt gemacht. Also wer da Interesse dran hat, kann ja gerne mal schauen. Vielleicht habt ihr auch irgendwelche coolen Ideen. Dann, ich muss gerade mal rumschwenken, ist das hell. Also wenn ihr irgendwelche coolen Ideen habt oder sowas oder T-Shirts, die ihr einfach mal gerne haben wollt, schreibt es einfach mal in die Kommentare rein. Das ist gar kein Problem. Man kann ja mal alles Mögliche probieren. Und wenn ihr noch mehr Bock auf den Olli habt Jo, und, ich habe da nämlich auch Bock drauf. und super tolle, interessante Videos, weil er hat noch jede Menge mehr Spielzeug. Ja, ich habe da noch so ein paar coole Sachen, ein paar coole Autos, ein paar coole Mopeds und ja, ich habe da richtig Bock, noch ein paar Videos von zu machen und ja, Kanal abonnieren, dann verpasst ihr nichts mehr. Immer die Videos schön liken und dann sehen wir uns auf jeden Fall bald wieder zu unseren nächsten Abenteuern. Also dann wünschen wir euch noch einen gemütlichen Abend, hoffentlich so gemütlich wie bei uns hier. Und man sieht sich. Ciao, ciao.